Ich muss euch kurz was zeigen, Chad. Ich muss euch kurz was zeigen. Habt ihr wahrscheinlich aber auch gesehen. Kennt niemand? Wartet ab. Digga. Wow. Können wir bitte vor jeder Dornow ein Dämmsang, wer hat juhlfeinstig Sätze? Keine Mal, was auf der Welt mehr produziert. Verdammt, wir wollen so hart, wir wollen fast jeden Tag. Digga. Und wir wollen nicht in der Halle und wir wollen nicht im Park. Krank. Wir wollen in Morts, wollen in private Chats. Wir wollen wie von Spaulding die Balls. Ich bin am ballen ohne Ball. Was bedeutet denn ballen? Ballen bedeutet... Digga. Einfach Gesellschaftskritik. Was bedeutet denn ballen? Ich ficke Huren in Betten. Ich habe Scissorpugs und Weed. Jetzt brauche ich nur noch Tabletten. Digga. Krank. Ich bin so fly wie ein Kapitän der Lufthansa-Flotze. Gottverdammt, ich bin so fly wie in der Luft eine Matze. Und obendrein so fresh, als hätte man mich Vakuum verpackt. Und so stark. Du denkst, ich wäre mit dem Spartakus verwein. Bro, die hat so viele Money Boy Dinger gemacht. Der ist auch hart. Der Anfang. Ich habe eine Menschen und das Grundstück ist seit 40 Hektar. Der Pussyjuice, der Bitch, der schmeckt wie Pfirsich Nektar. Der ist lecker. Ja, ich mag die seiner Kleiderhut. Ich bin jetzt am Dritten wie eine Wasserleiter. Man ist nicht off-white. Oh, shit. Digga, das ist so geil. Die Bitch hat Doppel-E, das sind nice boobs. So wie ein See oder wie ein Float. Und ich fixe bis zum Sammler-Goose. Wenn ich auf Tour bin, dann fick ich die Damen im Boos. Ja. Ich fixe im Tour-Bos. Im Handgelenk ist eine Uhr plus. Digga, warum hat das so 600 Likes? What the fuck? Und dann gibt es noch ihn hier. Ja, da. Hier. Was war das erste, was sie gemacht hat? Als wir am Rummelplatz waren, als wir am Rummelplatz waren. Es war ein Herbsttag und die Blätter lagen auf dem Asphalt herum. Wie heißt sie? Emma Morose. Du hattest Akku-Boots und Leggings an. Du warst so übertrieben sexy. An diesem einen Tag am Rummelplatz. Digga. An diesem einen Tag am Rummelplatz. Es war ein Herbsttag und es war der erste November. Ich hab noch immer ein Herbst. Wie kann sie so ernst bleiben? I don't know. Ich bin da um den Tag. Nie mehr zu vergessen. Du warst nicht nur mein Mädchen, sondern auch meine beste Freundin. Ich sehe dich in meinen Träumen. Wird für immer von dir träumen. Bis zu dem Tag, an dem wir uns wiedersehen. Ja, wir haben viel gelacht. Wir haben uns geküllt. Bro, ich weiß nicht warum, mir wurde heute früh noch er hier vorgeschlagen. Ich kann mich noch erinnern, als wir am Rummelplatz waren. Digga. Als wir am Rummelplatz waren. What the fuck, Digga. Es war ein Herbsttag und die Blätter lagen auf dem Asphalt herum. Auf dem Asphalt herum. Du hattest Ack-Boots und ne Leggings an. Du warst so übertrieben sexy, Mann. Ja. An diesem einen Tag am Rummelplatz. An diesem einen Tag am Rummelplatz. Digga. So ne Scheiße, Bro. So ne Scheiße, Digga.